Wer poliert die Sonne blank? Wischt die Spinnenweben vom Mond? Wer wiegt die kleinen Sterne in den Schlaf? Verstecken spielen. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, spielen die Wolkenkinder gerade Verstecken. Eins, die Glücklichen. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Ich komme, ob ihr versteckt seid oder nicht. Haha, ich hab euch gefunden. Hallo, Baba Grün. Spielt ihr etwa Verstecken? Ja, das tun wir, Herr Sonne. Ich bin mit Suchen dran. Darin bin ich gut. Ich hab dich gefunden, Baba Pink. Bin ich die Letzte? Hab ich gewonnen? Nein, Baba Pink. Baba Grün hat Bobo noch nicht gefunden. Oh. Bobo findet immer die allerbesten Verstecke. Ach, wirklich? Psst, Flippo. Aha, folgt mir. Hab dich gefunden. Bobo hat gewonnen. Hurra! Das hast du gut gemacht, Bobo. Spielen wir noch mal? Darf ich diesmal auch mitspielen? Verstecken spielen ist vielleicht zu schwer für dich, Herr Sonne. Du bist ziemlich groß und sehr hell. Aber ich bin sehr gut im Spielen. Ich wette, ich kann mich genauso gut verstecken wie ihr. Gut. Wenn du unbedingt mitspielen möchtest. Oh, ja bitte. Ich bin mit Zählen dran. Eins, zwei, drei, vier, fünf, oh, sechs, ich muss mich verstecken. Sieben. Aber wo? Ah, acht, hier. Ha, neun, genau richtig. Zehn, ich komme. Ob ihr versteckt seid oder nicht. Ich hab dich gefunden, Herr Sonne. Oh. Darf ich es noch mal versuchen? Ich hab dir doch gleich gesagt, du bist ziemlich groß und hell. Vielleicht brauchst du einfach mehr Übung, Herr Sonne. Neun, zehn, ich komme. Ob ihr versteckt seid oder nicht. Ich hab dich gefunden, Herr Sonne. Oh. Neun, zehn, ich komme. Ob ihr versteckt seid oder nicht. Oh. Neun, zehn, ich komme. Ob ihr versteckt seid oder? Oh. Du kannst mich sehen. Hab ich recht? Ich bin einfach nicht gut im Verstecken. Vielleicht sollten wir etwas anderes spielen. Aber ich spiele so gerne Verstecken. Wir haben keine Zeit mehr zu spielen. Ich muss jetzt meine Pflanzen gießen. Ich muss den Regenbogen noch anmalen. Und ich muss jetzt noch alle Wolken aufschütteln. Tut mir leid, Herr Sonne. Vielleicht können wir ja morgen noch mal spielen. Oh, wenn ich doch nur ein einziges gutes Versteck finden würde. Juhu! Bobo hat gewonnen! Oh, oh, alle weg! Will Flippo sich verstecken? Flippo hätte sich ein größeres Versteck suchen sollen als dieses. Hab dich, Flippo. Hey, genau das brauche ich auch. Oh, ich werde sie alle überraschen.
Fluffy. Haha, es wird Zeit, dich aufzuschütteln. Hallo, Herr Regenbogen. Bist du bereit? Aber natürlich, Baba Gelb. Ich glaube, meine blauen Streifen sind ausgeblichen. Bitte einmal drehen, Herr Regenbogen. Ich kann gar nicht mehr richtig sehen. Du verdeckst das ganze Licht. Dafür kann ich nichts. Sieh doch. Ist es etwa schon Nacht? Es wird schon dunkel, aber wir haben unsere Aufgaben noch nicht erledigt. Hä? Es ist schon Nacht, aber ich habe gerade erst angefangen, die Sterne einzusammeln. Muss ich jetzt etwa ins Bett? Entschuldige, Fluffy. Anscheinend ist die Nacht heute schneller gekommen, als wir es erwartet hatten. Nachti Nacht, Fluffy. Aber ich bin noch nicht müde. Es ist merkwürdig, Baba Pink. Ich bin auch noch nicht müde. Oh. Es ist schon Nacht? Na gut, dann geht kleiner Stern jetzt funkeln. Fluffy ist noch nicht müde. Aber kleiner Stern ist noch sehr verschlafen. Irgendetwas scheint mit dieser Nacht ganz und gar nicht zu stimmen. Zeit fürs Bettchen. Bobo ist noch gar nicht müde. Ich auch nicht, Bobo. Glaubt ihr denn, dass es wirklich schon Nacht ist? Das muss es doch sein. Herr Sonne schläft. Vielleicht ist Herr Sonne zu früh schlafen gegangen. Wieso sollte er das tun? Keine Ahnung. Kommt schon, gehen wir ihn fragen. Hä? Herr Sonne ist nicht in seinem Bett. Wo ist er dann? Er war wirklich sehr traurig, weil er beim Verstecken verloren hat. Vielleicht ist er weggegangen. Was ist, wenn er nicht mehr zurückkommt? Keine Sorge, Baba Pink. Herr Sonne ist nicht weit weggegangen. Er hat mich nur darum gebeten, heute etwas früher zu scheinen. Du hast Herrn Sonne gesehen? Wo ist er denn? Entschuldige, das weiß ich leider nicht. Aber Herr Sonne hat gesagt, wenn ihr ihn finden könnt, kommt er zurück. Spielt Herr Sonne etwa immer noch Verstecken? Ja, ja, Baba Gelb. Denkst du, dass ihr ihn finden könnt? Natürlich können wir das. Wir kommen, Herr Sonne, ob du versteckt bist oder nicht. Gesucht, Frau Mond. Aber wir können ihn nicht finden. Wir geben auf. Ihr gebt alle auf? Habt ihr das gehört? Ja. Tata! Da ist Herr Sonne! Hat euch mein Versteck gefallen? Herr Sonne ist der Beste! Findest du? Oh, danke! Herr Regenbogen! Es ist Zeit für den Neuanstrich. Und für das Pflücken der Sterne. Und für das Gießen der Pflanzen. Herr Sonne, es ist so schön, dass du wieder da bist. Jetzt muss ich schnell noch etwas Schlaf nachholen. Nachdem Herr Sonne aus seinem Versteck herausgekommen war, ging alles wieder seinen normalen Gang. Hä? Oder doch nicht? Ist die Nacht schon wieder vorbei? Farben auf den Regenbogen. Mach
Wolkenland. Wolkenkinder kommen und gehen dir zur Hand. Wolkenkinder, Wolkenkinder. Wo ist Fluffy? Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, gibt es niemanden, der besser im Versteckspielen ist als Fluffy. 4 5 Ihr werdet mich nie finden. 6 7 8 9 10 Wir kommen, ob ihr versteckt seid oder nicht. Kann mich irgendjemand finden? Wo bin ich? Ganz allein versteck ich mich. Kann mich irgendjemand finden? Wo bin ich? Allein versteck ich mich. Geht es dir gut, Fluffy? Ja, ich spiele gerade ein Spiel. Was denn für ein Spiel? Verstecken. Und ich habe dazu mein Versteckspiellied gesungen. Na ja, es klang so, als hättest du dich verirrt. Hallo, Herr Sonne. Hast du Fluffy gesehen? Wir spielen gerade Verstecken. Das ist auch mein Lieblingsspiel. Nein, nein, ich habe Fluffy nicht gesehen. Habt ihr beim Wolkenhaus nachgeschaut? Auf zum Wolkenhaus! Danke, Herr Sonne. Kann mich irgendjemand finden? Wo bin ich? Ganz allein versteck ich mich. Hörst du Fluffy? Komm, wir gucken im Himmelsgarten nach. Kann mich irgendjemand finden? Wo bin ich? Ganz allein versteck ich mich. Fluffy, ist alles in Ordnung? Mach dir keine Sorgen, Baba Gelb. Ich spiele nur. Jetzt hast du mich aber reingelegt. Es klang so, als hättest du dich verirrt oder sowas. Ich habe nur mein kleines Versteckspiellied gesungen. Und 1 und 2 und... Hallo, Herr Regenbogen. Hast du Fluffy gesehen? Wir spielen gerade Verstecken. Oh, ich verstecke mich nie. Ich möchte, dass immer alle sehen, wie schön meine Regenbogenfarben sind. Versucht es doch mal im Wolkenponyheufeld. Danke, Herr Regenbogen. Dankeschön. Kann mich irgendjemand finden? Wo bin ich? Ganz Fluffy, geht es dir gut? Keine Sorge, wir kommen. Wie seht ihr denn aus? Ihr seid ja voller Wolkenponyheu. Wir dachten, du wärst in Schwierigkeiten. Ich habe doch nur mein kleines Versteckspiellied gesungen. Fluffy, wo bist du? Oh, oh, ich verschwinde lieber. Macht's gut. Habt ihr Fluffy irgendwo gesehen? Wir könnten euch ja einen kleinen Tipp geben. Dankeschön. Fluffy! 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 Kann mich irgendjemand finden? Wo bin ich? Ganz allein versteck ich mich. Ups. Oh, Entschuldigung. Ah, aua. Au. Vorsichtig.
Ach du lieber Himmel, vielleicht geht's hier lang? Oh, kann mich irgendjemand finden? Wo bin ich? Ganz allein versteck ich mich. Hilfe, ich hab mich verirrt. Ist bei Fluffy alles in Ordnung? Ja, sie spielt nur Verstecken. Ich bin hier. Das hört sich nach Fluffy an. Fluffy spielt immer noch Verstecken. Hilfe, bitte helft mir. Wird mich hier irgendjemand finden? Wo bin ich? Ganz allein. Verstecke ich mich? Fluffy! Fluffy, wo bist du? Hier! Wo ist hier? Wir können dich nicht sehen, aber wir können dich hören. Ich höre euch auch. Hier bin ich. Oh! Fluffy! Dankeschön! Dankeschön! Ich hatte mich wirklich verirrt. Also gut. Und wie finden wir hier wieder raus? Ich weiß auch nicht genau. Hilfe! Hilfe! Das klingt nach Kleiner Stern, Fluffy und Bobo. Wir kommen! Wir sind schon unterwegs. Bitte helft uns. Hilfe! Bitte helft uns. Hilfe! Hört sich so an, als wären sie da drüben. Kommt, Hilfe! Mir nach. Funkelt es zwischen den Wolken. Da drüben, seht ihr das? Ja, das ist Kleiner Stern. Hilfe! Wolkenkinder! Hilfe! Hurra! Ihr habt uns gefunden! Ihr habt uns endlich gefunden! Wir haben nicht mehr rausgefunden. Dankeschön. Sagt mal, was wolltet ihr hier oben in diesen großen, dicken Wolken? Wir haben Fluffy gesucht. Ich hatte mich schrecklich verirrt. Ich hätte allein nicht zurückgefunden. Wir haben versucht zu helfen. Na los, dann bringen wir euch schnell nach Hause. Kennt jemand den Weg? Wir hätten dich ja schon viel früher gesucht. Aber wir dachten, du spielst noch. Es tut mir leid. Ich spiele nie wieder Verstecken alleine. Versprochen. Natürlich wussten die Wolkenkinder, dass Fluffy immer wieder ihre Streiche spielen wird. Aber sie wussten auch, dass sie immer da sein werden, um ihr und anderen zu helfen, wenn sie feststecken. Zug.
Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, spielen Fluffy und Bobo. Wie ich gesagt habe, spielen Fluffy und Bobo gerade ein Spiel, das... Sie spielen Wolkenzug. Wolkenzug. Tiff, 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 Tiff. Fluffy ist ein Wolkenzug. Und Bobo Wolkenzugführer. Tiff, Tiff. Oh nein. Entschuldigung, Baba Pink. So, bitte, Wolkenponys. Hier habt ihr schönes Wasser zu trinken. Tüff, tüff, tüff. Tüff, tüff. Tüff, tüff. Hallo, ihr zwei da oben. Entschuldigung, Baba Blau. Hallo, Baba Blau. Gehst du baden? Keine Sorge, ich werde dich rucki-zucki trocknen. Danke, Herr Sonne. Kommt mit, Wolken. Hier entlang. Nein, nein, hier lang. Kommt schon. Ja, genau so. Hey, Tiff, Tiff. Ich habe eine Idee. Los geht's. Juhu! Tiff, Tiff. Hallo, Wolken. Macht bei unserem Wolkenzug mit. Was? Tiff, Tiff, Tiff. Meine Wolken. Entschuldigung, Papa Grün. Oh, danke, Baba Gelb. Du hast meine Streifen so schön angemalt. Vielen Dank, Herr Regenbogen. Tiff, Tiff, Tiff. Oh, was habt ihr getan? Oh, sieh mich an. Sieh mich nur an. Aufhören! Bobo, Fluffy, könntet ihr bitte herkommen? Könnt ihr nicht etwas spielen, was nicht so Tiff, Tiff ist? Ich stimme da voll zu. Fluffy, du könntest Baba Grün doch vielleicht im Himmelsgarten helfen. Und Bobo, du könntest ja dann mit Flippo spielen. Oh, und da kommt er schon. Hier, Flippo, komm und bring Bobo von hier weg. Ich meine, spiele mit Bobo. Oh, aber nicht mit Flippo. Bobo ist Zugführer. Bitte, Baba Gelb. Also, wenn du dich heute gut benimmst, dann erlaube ich dir auch, nachher mit dem echten Wolkenzug zu fahren. Juhu! Du wartest auf mich an der Wolkenzugglocke. Ich komme dich dort abholen. Aber du darfst nicht die Glocke läuten. Bobo sich gut benimmt. Hopp, komm mit, Flippo. Na, dem Himmel sei Dank. Bobo sich gut benimmt. Baba Gelb! Baba Gelb! Ich sehe dich später, Bobo. Ich denke, du kannst es kaum abwarten, mit dem Wolkenzug zu fahren. Oh, nein, Bobo nicht warten. Na gut, Bobo sich gut benimmt. Bobo wird Glocke nicht läuten. Bobo wird Glocke nicht läuten. Bobo läutet Glocke doch. Bobo will jetzt Wolkenzug fahren. Bobo ruft Wolkenzug. Wolkenzug. Thank you.
Zugführer Bobo. Nimm mich mit. Töff, töff. Haltet euch alle gut fest. Wir kommen und helfen euch. Schnell, baut eine Mauer aus den Wolken. Also los, Wolkenkinder. Haltet alle Abstand. Da kommen sie. Oh, wie sollen wir den Wolkenzug nur aufhalten? Vielleicht kann meine Flöte helfen. Aber wir müssen zuerst den Wolkenzug einholen. Kommt schon! Nur die Ruhe bewahren, ihr Lieben! Baba Gelb versucht, den Wolkenzug anzuhalten. Gelb. Alles ist gut, Bobo. Du brauchst keine Angst mehr zu haben. Du warst sehr tapfer. Baba Gelb hat dir gesagt, die Glocke nicht zu läuten, Bobo. Nur wir Wolkenkinder dürfen den Wolkenzug fahren. Tut mir leid, Wolkenkinder. Tut uns leid. Bobo sich gut benimmt, immer und immer. Also... Es hat den Anschein, dass es dir wirklich leid tut, Bobo. Machst du mit mir zusammen eine richtige Wolkenzugfahrt? Genieß es, Bobo! Viel Spaß, Bobo! Tüff, tüff! Und so hatte sich Bobos Traum von einer Fahrt im Wolkenzug doch noch erfüllt. Zusammen mit Baba Gelb. Sie ist die beste Wolkenzugführerin. Ups. Naja, niemand ist vollkommen. Schläfchen. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, macht Herr Regenbogen gerade sein wohlverdientes Mittagsschläfchen. Wie ihr hören könnt. Hey, komm her, du großer flauschiger Ball. Komm zurück. Kann ich nicht mal in Ruhe schlafen, bevor ich die Sterne in den Himmel schleudern muss? So ist es schön. So ruhig und friedlich. Pass auf!
Ich kriege euch. Nein, tust du nicht. Gar nicht wahr. Du bist schnell. Gleich hab ich euch. Könnt ihr bitte in einem anderen Teil des Himmels spielen? Noch. Ich versuche zu schlafen. Entschuldige. Bobo geht jetzt. Der ist aber mürrisch. Ich bin überhaupt nicht mürrisch. Gar nicht. Gut jetzt, Wolkenkinder. Könnt ihr bitte stillhalten? Bist du sicher, dass das so ein guter Platz zum Malen ist, Baba Gelb? Ja, aber natürlich. Der Himmel ist wunderschön. Oh, meine Nase juckt. Wird es lange dauern? Nicht, wenn ihr alles stillhaltet. Du kriegst mich nicht. Pack doch, Bobo. Oh nein, ihr bewegt euch. Fluffy, ja. Bobo, kleiner Stern. Könnt ihr die bitte woanders weiterfangen spielen? Aber eben wurden wir schon mal weggeschickt. Wir wollen doch nur spielen. Nicht fair. Sie spielen doch nur Fangen. Und wir versuchen, ein Bild von uns malen zu lassen. Was ihr braucht, ist ein Babysitter. Oh. Jemanden, der dafür sorgt, dass ihr spielen könnt und dass wir unser Bild beenden können. Jemand, der lustig ist. Aha. Ich kenne genau den Richtigen dafür. Herr Regenbogen? Ich soll babysitten? Bitte, Herr Regenbogen. Unser Bild wird nie fertig, solange Sie rumflitzen und fangen spielen. Sie bereiten dir bestimmt keine Schwierigkeiten. Sieh doch. Oh. Na gut, ich mache es. Ja! Unter einer Bedingung. Ich bekomme einen Anstrich mit Politur, bevor ich die Sterne in den Himmel schleudere. Gut, abgemacht. Danke, Herr Regenbogen. In Ordnung. Ich habe jetzt das Sagen. Also, was wollen wir denn machen? Rutschen! Hüpfen! Klettern! Juhu! Lass das bitte! Hui! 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 Lasst uns wieder Fangen spielen! Ja! Ja. Hui! Ich werde euch kriegen! Oh nein, nein, aufhören! Das war's. Ich ertrage euer Hüpfen, Klettern und Fangenspiele nicht mehr. Da ich euer Babysitter bin, werdet ihr von jetzt an tun, was ich sage. Los, spielt da drüben. Und wenn ihr einen Mucks macht, schicke ich euch eine dunkle Wolke. Seht ihr? Ich hab doch gesagt, der ist mürrisch. Ich bin nicht mürrisch. Sehr gut. Dieser Platz hier ist viel, viel besser für unser Bild. Fangen wir an. Uff. Au. Bitte haltet still. Nein, können wir nicht. Der Heuballen ist einfach zu klein. Au! Vielleicht ist dieser Platz ja gar nicht so gut für unser Bild. Aber wo ist dann der beste Platz? Wie wäre es, wenn wir uns alle vor das Wolkenhaus stellen? Ja, das können wir machen. Stellen wir uns doch vor die Ponystelle. Das würde toll aussehen. Also ich finde, wir sollten im Garten gemalt werden. Der ist so wunderschön. Vor dem Wolkenhaus. Nein, vor dem Ponystall. Nein, Ruhe. Ich mag den Garten. Ruhe! Es muss doch einen Platz geben, auf dem wir uns alle einigen können. Das Wolkenhaus? Die Ponystelle. Der Garten. So wird das nichts. Was könnte ein Regenbogen mehr wollen? Der Himmel ist friedlich und Herr Sonne scheint auf meine Streifen. Und tippt dir auf den Arm. Oh,
Oh, hallo, Herr Sonne. Was für ein schöner Tag. Es ist alles so friedlich und ruhig. Darüber würde ich gerne mit dir reden. Findest du nicht, es ist zu ruhig? Nein, das finde ich gar nicht. Sieh dir Fluffy, Kleiner Stern und Bobo an. Ich habe sie noch nie so niedergeschlagen gesehen. Nun ja, sie sind ruhiger als normalerweise. Der Himmel ist ohne die drei sehr trostlos, wenn sie nicht herumflitzen, lachen und spielen. Es ist einfach nicht mehr dasselbe. Findest du nicht auch? Also mir gefällt es so ruhig. Jetzt ist es nicht mehr so gemütlich. Oh. Toll, da kommt Herr Mürrisch. Habt ihr Spaß? Nein, eigentlich nicht. Nicht seitdem wir hier rumsitzen müssen. Herr Mürrisch. Nun, da ich immer noch euer Babysitter bin und hier das Sagen habe, möchte ich, dass ihr etwas für mich tut. Ich möchte, dass ihr alle versucht, mich zu fangen. Na los, fangt mich. Kommt schon, fangen wir Herrn Mürrisch. So ist es schon viel besser. Ja! Hui, das macht Spaß! Ja! Oh, ich weiß immer noch nicht, wo wir unser Bild malen sollen. Wir wollen alle etwas anderes. Stimmt. Dann lasst uns nachsehen, wie Herr Regenbogen mit dem Babysitten zurechtgekommen ist. Er möchte sicher bald gestrichen und poliert werden. Seht doch. Wir haben ihn gefunden. Das hier ist der allerbeste Platz, um unser Bild zu malen. Ja, hoch oben im Himmel. Mit all unseren Freunden. Hoch oben im Himmel, auf einer kuscheligen Wolke, hatte Baba Gelb den perfekten Platz gefunden, um ein Bild von allen zu malen. Und keiner sah mürrisch aus. Nicht mal Herr Regenbogen. Entfernten Wolken machen die Wolkenkinder das, was Wolkenkinder am besten können. Sie kümmern sich um den Himmel. Zeit für dein Schläfchen, kleiner Stern. Ich habe sehr gut geschlafen. Aber du bist bestimmt sehr müde, nachdem du in der Nacht gefunkelt hast. Stern. Jetzt ist es aber Zeit, Baba Grün zu helfen.
und los, auf zu Baba Grüns Gartenwolkenpony. Das hört sich nach Bobo an. Sag mal, kann es vielleicht sein, dass du über mein Bilderbuch lachst, Bobo? Hä? Ja. Lustig. Aber das soll kein lustiges Buch sein. Da sind doch alle meine gemalten Bilder von uns drin. Guck mal, Flippo. Lustiger Baba Blau. Baba Grün nass gemacht. Oh, Baby. Da, Regenbogenbaby. Bobo Regenbogenbaby finden. Hallo? Regenbogenbaby? Buh! Ich bin es! Ja, Fluffy! Wonach suchst du denn? Regenbogenbaby. Kann ich helfen? Ich liebe es, nach Dingen zu suchen. Okidoki. Also, wie findet man ein Regenbogenbaby? Vielleicht fragen wir Herrn Regenbogen. Ja! Hopp und hopp und hopp und hopp und hopp und... Oh, hallo, ihr zwei. Hallo, Herr Regenbogen. Wir suchen nach einem Baby. Regenbogenbaby. Hast du eins gesehen? Nein. Meint ihr ein Wolkenkind? Nein, ein Regenbogenbaby. Also, tja, ich kann nicht behaupten, eins gesehen zu haben. Das tut mir wirklich leid. Und jetzt entschuldigt mich, ich muss weitermachen. Also gut, hopp, eins, zwei, Regenbogenbaby! Eins, zwei, drei, hopp. Regenbogenbaby! Was meinen die damit? Ich weiß nicht. Regenbogenbaby! Bobo? Regenbogenbaby! Regenbogenbaby? Sie müssen ein Spiel spielen. Regenbogenbaby! Regenbogenbaby! Sehr witzig, ihr beiden. Bobo und Fluffy rufen immer noch nach dem Regenbogenbaby. Och, ich weiß, das geht schon den ganzen langen Tag so. Kein Regenbogenbaby. Bist du sicher, dass du eins gesehen hast, Bobo? Ja, Bobo, sicher. Hallo, Bobo. Habt ihr jetzt euer Spiel endlich beendet? Bobo nicht gespielt hat. Er sucht nach einem Regenbogenbaby, aber er kann es nicht finden. Oh, du Armer. Ich weiß was. Warum hole ich dir nicht ein leckeres Glas Regenbirnensaft? Das wird dich aufmuntern, Bobo. Okidoki. Und ich suche weiter nach dem Regenbogenbaby, Bobo. Also, warum glaubst du, dass es ein Regenbogenbaby im Himmel gibt? In Buch! In einem Buch? Das Buch! Oh, in meinem
Malbuch. Also das ist das Regenbogenbaby, das du die ganze Zeit suchst, ja? Ja. Ich glaube, ich weiß jetzt, wo das Regenbogenbaby ist. Willst du mitkommen und es ansehen? Ja, Bobo will, Baba Gelb. Na dann komm, trink aus. Lass uns das Regenbogenbaby finden. Regenbogenbaby finden. Hä? Oh, wartet mal. Ich komme mit. Regenbogenbaby. Wartet auf mich. Regenbogenbaby gefunden. Wirklich? Du weißt, wo es ist? Hallo ihr alle zusammen. Was ist los? Wollt ihr ein Fest feiern? Naja, nein. Wir finden Regenbogenbaby. Aber ich habe es dir doch gesagt, Bobo. Ich habe heute nur Wolkenkinder gesehen. Also das stimmt so nicht ganz. Kannst du dich vielleicht daran erinnern? Vor langer, langer Zeit, Herr Regenbogen. Oh, jetzt erinnere ich mich. Oh, ja. Siehst du, das bist du, Bobo. Du bist das Regenbogenbaby. Genau hier haben wir dich gefunden, vor langer, langer Zeit. Schlafend unter dem Regenbogen. Vielleicht sollten wir dich Regenbogen-Bobo nennen. So haben wir dich gefunden, Bobo. Unter Herrn Regenbogen. Nacht die Nacht, Bobo Regenbogen. Nacht die Nacht. Und das war die Geschichte, wie Bobo von den Wolkenkindern gefunden wurde. Schlafend unter dem Regenbogen. Geht wieder ein Tag zu Ende. Herr Sonne freut sich bereits auf sein Wolkenbett. Frau Mond hingegen wacht gerade auf. Guten Abend, meine Lieben. Die Wolkenkinder pflücken wie immer Sterne vom Sternenbaum. Und auch Regenbogen hat alle Hände voll zu tun. In Ordnung, beruhigt euch doch. Was für eine Geschichte wollt ihr hören? Eine gruselige Geschichte. Also, wollt ihr wissen, was die angsteinflößendste, gänsehautmachende und den Bauch umdrehendste Geschichte ist, die ich jemals im weiten großen Himmel erlebt habe? Erzähl sie uns, Herr Regenbogen! Erzähl sie uns! Nein, ich kann nicht. Ich wage es nicht. Also, na gut, aber ich sage es nicht laut, für den Fall, dass sie vielleicht zuhören. Oh! Die Regenbirnenpiraten! Was sind Regenbirnenpiraten? Psst! Die Regenbirnenpiraten segeln in ihrem großen weißen Wolkenschiff durch den Himmel.
Bobo finden gehen. Warte, die Regenbogenpiraten verbringen den Tag und einen Großteil der Nacht damit, die bösesten Sachen anzustellen. Kitzeln sie den Bauch von Herrn Sonne? Und essen vielleicht alle Knuspersterne auf? Das tun sie jeden Tag. Regenbogenpiraten sind so böse, wie man nur böse sein kann. Man weiß nie, was sie als nächstes anstellen. Bobo will sehen. Nein! Merkt euch meine Worte. Du willst niemals auch nur einen Regenbirnenpiraten treffen. Doch! Vorsicht, Bobo! Es ist gleich Sterneschleuderzeit. Willst du mit uns mitkommen? Komm schon, Bobo. Oh. Was ist los? Du bist doch sonst so gern dabei. Okidoki. Gute Nacht, Wolkenkinder. Gute Nacht. Gute Nacht. Bobo, was machst du da? Ich gucke. Regenbirnenpiraten. Bobo, geh ins Bett. Bobo, Regenbirnenpiraten suchen. Aber erst morgen. Bobo, Regenbirnenpiraten suchen. Herr Regenbogen hat Bobo bestimmt seine alberne alte Regenbirn-Piratengeschichte erzählt. Los, Flippo, los! Regenbirn-Piraten, komm, Flippo! Flippo! Oh, das war doch nur ich. Warum saust ihr so im Himmel herum, kleiner Bobo und Flippo? Bobo, Regenbirnenpiraten suchen. Regenbirnenpiraten, hoho. Das ist ein gutes Spiel. Hast du im Garten gesucht? Da vergraben die Regenbirnenpiraten ihre Schätze. Komm, Flippo. Danke, Herr Sonne. Aha. Oh. Donner und Blitz. Oh. Hallo, Bobo. Suchst du etwas Bestimmtes? Regenbirnpiraten. Das hört sich nach Spaß an. Warum suchst du nicht im Himmelsgarten? Da findest du jedenfalls Regenbirnen. Danke, Baba Pink. Hallo, Bobo. Hast du etwas verloren? Regenbirnenpiraten. Ich habe jede Menge Regenbirnen geerntet. Aber Piraten habe ich heute keine gesehen. Warum fragst du nicht Baba Gelb? Ich wette, sie kennt ein schönes Piratenlied. Dankeschön, Baba Grün. Regenbirnenpiraten. Hallo, Bobo. Wo willst du denn jetzt hin? Regenbirnenpiraten suchen. Das war doch nur eine Geschichte, Bobo. Und zwar eine sehr alte Geschichte. Es gibt in Wirklichkeit gar keine echten Regenbirnenpiraten. Bobo, finden Regenbirnenpiraten. Regenbirnenpiraten. Hallo, Regenbirnenpiraten. Ah! Ah! Ah!
ist denn in Bobo gefahren? Ich weiß es nicht. Kommt mit. Lasst es uns herausfinden. Bobo! Regenbirnenpiraten kommen! Es gibt keine Regenbirnenpiraten, Bobo. Es ist nur eine Geschichte gewesen, die sich Herr Regenbogen ausgedacht hat. Bobo gesehen! Zeig uns, was du da gesehen hast, Bobo. Da! Da! Oh ja! Das sieht aus wie ein Regenbirnenpiratenschiff. Aber das ist es nicht. Komm mit, Bobo. Ich werde es dir gleich zeigen. Siehst du, Bobo? Es ist nur eine mürrische alte Donnerwolke. Kannst du uns helfen, Herr Sonne? Natürlich. Soll ich die Donnerwolke wegpusten? Los geht's! Regenbirnenpiraten weg! Die Regenbirnenpiraten waren nur eine Geschichte, die sich Herr Regenbogen ausgedacht hat. Und ihr Piratenschiff war nur eine Wolke. Mach dir nie wieder Sorgen wegen Wolken, Bobo. Wolken machen Spaß. Sie können alles sein, was du dir vorstellen kannst. Kommt, Wolkenkinder. Wir zeigen es, Bobo. Wolken können groß sein. Wolken können klein sein. Können aussehen wie Schäflein. Oder ein Schiff sein. Oder ein Ball. Eine Schnecke. Oder ein Wal. Eine Wolkenkuscheldecke. Sieh in den Himmel hinauf und freu dich schon darauf. Dort gibt es ganz sicherlich auch eine Wolke nur für dich. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, zeigten die Wolkenkinder Bobo ihre Lieblingswolkenformen. Und Bobo hatte auch schon seine Lieblingsform gefunden. Bobo, Regenbirnenpirat! Volle Fahrt voraus! Harr! Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, sind die Wolkenkinder bereits am Morgen sehr beschäftigt. Immer wieder gehen sie im Wolkenhaus ein und aus und schlagen dabei die Tür viel zu laut hinter sich zu. Seht ihr, was ich meine? Was für ein lautes Geknalle. Pass auf die Tür auf, Baba Pink. Oh, du hast ja recht, Fluffy. Die Tür sieht gar nicht mehr so gut aus, oder? Ein neuer Farbanstrich wäre toll. Ich bin genau der gleichen Meinung, Fluffy. Ja, eine Tür in Pink wird für alle bestimmt eine schöne Überraschung sein. Dann hole ich mal ganz schnell etwas pinke Farbe. Oh, die Tür ist ja ganz staubig und zerkratzt. Irgendjemand sollte sie mal streichen. Baba Gelb, das könntest du ja vielleicht machen. Das ist eine gute Idee, Fluffy. Und in welcher Farbe? Welche Farbe würdest du denn mögen? Gelb, gelb natürlich. Oh, die gelbe Farbe ist alle. Ich werde gleich neue aus dem Farbenbrunnen holen. Hopp. Das macht Spaß. Und ich werde sie alle reinlegen. Aber Blau, sieh dir die arme alte Tür an. Sie ist ja ganz zerkratzt. Sie muss repariert werden. Und du könntest sie streichen, wenn dir dafür eine richtig gute Farbe einfällt. Wie wäre es mit Blau?
meiner Lieblingsfarbe. Ich bringe den hier erst zum Sternbaum und hole dann die Farbe. Eine gelb gestrichene Tür wird für alle eine schöne Überraschung sein. Oh, was machen denn Bobo und kleiner Stern da? Meine? Nein, gar nicht. Habt ihr zuerst gesehen? Das sind meine. Was habt ihr für ein Problem, Bobo? Meine Regenbirne. Nein, sind sie nicht. Sind meine. Streitet euch nicht. Sie können doch euch beiden gehören. Teilt sie doch einfach. Hä? Eine für mich und eine für dich. So geht teilen. Dankeschön, Baba Gelb. Was hast du vor? Ich werde die Tür unseres Wolkenhauses streichen. Aber scht, es ist eine Überraschung. Oh! Danke, Farbenbrunnen. Unsere Wolkenhaustür wird so schön in Pink aussehen. Hallo, Regenbogen. Ich werde gleich die Wolkenhaustür mit Pink verschönern. Hier, sieh doch nur. Sehr pink. Tut mir leid, ich muss schnell den Wolken hinterher. Ich muss da sein, wenn sie geregnet haben. Also, denkst du, ich sollte sie lieber streichen? Oh, ja. Aber in welcher Farbe? Grün. Grün ist eine sehr gute Farbe. Und ich habe noch irgendwo einen Eimer Grün. Die anderen werden es bestimmt lieben. La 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 la. Was hast du denn da in der Hand, Baba Blau? Blaue Farbe. Fluffy und ich, wir planen nämlich eine Überraschung. Du auch, ja? Ihr seid heute alle in so farbenfroher Stimmung. Halt, halt, bleibt hier, ihr frechen Wolken. Fertig. Sie sieht im Pink wirklich viel schöner aus. Und jetzt mache ich mich auf den Weg, um die Wolken aufzuschütteln. Rosa? Nein, nein, blau ist viel besser. Eine für mich. Und eine für dich. Eine für mich. Und eine für dich. Hä? So teilt Bobo nicht. Fertig. Die anderen werden die Farbe lieben. Komm, mein Pony. Zeit, dich auszuruhen. Hallo, Regenbogen. Sieh mal, was ich habe. Es wird eine Überraschung für die anderen. Wie schön. Jeder von euch streicht heute. Oh, entschuldige, Baba Grün, ich muss weiter. Eine für mich. Und eine für mich. Dann eine für mich. Oh, das macht ihr gut. Ihr teilt die Regenbirnen. Danke, Baba Gelb. Meine! Blau? Das ist komisch. Ich bringe das gleich in Ordnung. Grün, grün! Ja! Grün? Grün ist sehr schön. Aber gelb ist so viel schöner. Ein hübsches, strahlendes Gelb, ja. Ich gehe das schnell abwaschen. Gelb? Tja, da muss ich sie eben noch mal streichen. So, jetzt ist sie wieder pink. Was? Oh nein, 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 nein. Ich streiche sie schnell wieder blau. Das ist lustig. Hast du die Tür gesehen, Baba Grün? Oh ja, freut mich, dass sie dir gefällt. Hallo Wolkenkinder. Ich habe eine Überraschung für euch.
diese Tür sieht viel schöner aus in... Pink. Grün. Blau. Nein, sie sollte gelb sein. Ich finde das nicht lustig. Wir lachen gar nicht. Und wer lacht dann? Du, Fluffy? Fluffy hat mir gesagt, ich soll die Tür streichen. Mit Blau. Mir hat sie gesagt, ich soll sie grün streichen. Pink. Gelb. Ich habe nur gesagt, ihr sollt sie streichen. Die Farbe habt ihr ausgewählt. Und wir haben alle unsere Lieblingsfarbe gewählt. Oh, oh, das sieht nach... Regen aus. Da, seht euch mal unsere Tür an. Jetzt hat sie keine unserer Lieblingsfarben mehr. Wir müssen sie nochmal streichen. Aber welche Farbe sollen wir nehmen? Baba Gelb! Baba Gelb! Bobo hat Regenbirne geteilt. Das hast du sehr gut gemacht, Bobo. Bobo ist schlau. Vielleicht kannst du uns beibringen, wie wir die Tür teilen, Bobo. Zersägen? Wir können die Tür nicht einfach in vier Teile zersägen, Bobo. Und wie kann man dann vier Farben teilen? Ihr habt alles, was ihr braucht, um das Richtige zu tun. Du weißt, welche Farbe die beste ist, Herr Regenbogen? Ich persönlich finde, dass ich die beste Farbenmischung von allen habe. Das stimmt. Genau, du hast ganz viele Farben. Unsere Tür kann auch mehrere Farben haben. Wir haben es geschafft. Die Wolkenkinder waren sich einig, dass ihre Tür noch nie so schön ausgesehen hat. Ihr Werk war vollbracht. Sehr schön. Aber findet ihr nicht, die Tür würde in Orange noch besser aussehen? Fluffy, es reicht. Freche Fluffy.